Und somit Christi zurück zu Tomb Raider 2013 in der Grabschänder-Edition. Wir sind da eigentlich, wo wir aufgehört haben das letzte Mal. Und wir werden jetzt einfach einmal der Story weiterfolgen, gell? Hui! So. Das ist ein Blasibalg. Ei, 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 ei. Da wird er ja grottig. So, schau her. Wir speichern da jetzt noch einmal. Das letzte Mal haben wir ja da alles ausgegeben, wie du siehst. So, jawohl, jetzt haben wir wieder gespeichert und wir werden uns nun weitermachen auf den Weg. Gibt's irgendwas Neues? Nö, bei mir nicht. Bei dir? So. Jetzt schaut sie wieder für jetzt. Mädchen, für die paar Meter wirst du wohl was sehen, oder? Brauchst nicht unbedingt immer eine Fackel auf. Ja, lassen wir das Thema. Gut. Das ist jetzt zwar wieder ein paar Tage her, gell? Jetzt brauch ich wieder mal eine Zeitl, bis ich wieder drinnen bin. Aber das sollte man auch irgendwann einmal hinkriegen. Einmal schauen. Bitte Karte aktualisiert. Belohnungsorte. Reliquie. Ja, wo sind die Belohnungen? Hä? Reliquie. Ah. Was mich aber interessieren tät, was ist denn da? Schnellreiselager. Da kommen wir noch hin. Was ist denn das? Bergdorf. Da müssen wir weiter, oder wie? Also wurscht. Wir werden uns das ganz, ganz genüsslich vornehmen. Schauen, hier und da ein paar Rätsel und dann machen wir wieder Story. Ja, schauen wir mal. So. Überlebensinstinkte, erreichen Sie das Rauchsignal. Da waren wir ja das letzte Mal schon. Hä? Oder täusche ich mich da jetzt? Dann hat das Spiel nicht gespeichert das letzte Mal. Ja, was weiß ich. Wurscht. Auch das kriegen wir wieder hin. Da bin ich mir ganz, ganz sicher. Uah. Auf wieder mit dir. Oh, du bist halt ganz wagemutig, ha? So. Warte mal. Ja, da haben wir ein paar mehr Möglichkeiten. Scheiß drauf. So. Uns dann da mal einen Weg umbasteln, irgendwie. Ah, da hätten wir Bergungsgut, siehst? Aha. Ah, okay, vielleicht fehlinterpretiere ich das gerade. Was? Hä? Ich schaff da den Sprung da ummi nie. Oder muss ich da von unten auf? Na. Was ist das? Was ist denn da? Da liegt ja was. Da. Oh. Boah, Mädchen, du bist ja wirklich. Boah. Wow. Gewehrteile gefunden. Jetzt schau ich aber mal nur grad, wir müssen dort ummi. Wenn wir uns jetzt da durch aufgraben, bzw., da müsste es ja einen Weg aufgeben, oder nicht? Vielleicht von der Seite. Man weiß es nicht genau. Weil der Mann mit dem Kübel und der weißen Farbe war nämlich nicht da. Egal. Wir schauen jetzt einfach weiter. Ich will weiterkommen. Ja. Versteh den Scheiß. Hui! Ah! Da ist der nette Herr mit der weißen Farbe. Ach, ist das schön. Es ist Zeit, dass ich diese verfluchte Insel verlasse. Ich habe genug von Yamatai gesehen. Ich kann die Macht der Sonnenkönigin nicht erklären, aber sie stammt nicht von dieser Welt. Wie vermutet, kannte sie mein Ansinnen schon, als ich die Insel erstmals betrat. Sie hat mich manipuliert, um zu erfahren, welche Informationen ich suche. Aber sie wusste es immer. Sollte ich diesen Ort lebend verlassen dürfen, muss ich meinen Herrn warnen, dass wir Yamatai um jeden Preis meiden sollten. Wollen wir Zugang zu ihrem Meer, sollten wir bezahlen, was sie verlangt. Aber wir sollten die Sonnenkönigin niemals brüskieren, denn das wäre unser sicherer Untergang. Von dem, was ich sonst gesehen habe, jenen finsteren Schrecken, kann ich nie wieder sprechen. Na bitte, jetzt hast du's gehört, dir sag ich's. Jetzt bist du genauso schlau wie ich. Nur mit der feinen Zutat, dass ich noch weniger versteh, als was nötig is. Wir sind jetzt da heroben, da geht ein ziemlicher Wind, wackel, wackel. Ich hoff, du hast net Motion Sickness. Jo. Ja, wart einmal. Ach so. Wart einmal. Jetzt möcht ich das ausprobieren, ob sich das irgendwie. Oh. Aber die Kleine ist gut, hä? Na gut. So. Schnauft wie ein Postroß. So. Jetzt schau ich nur grad, jetzt haben wir da eh schon Sämtliches verbunden. Endeffektlich müssten wir ja da jetzt irgendwo weiterhin kommen sollen, dürfen, müssten. Na, auf wieder mit dir. Dirn da. Dankeschön. Danke, dass du so liebenswürdig hilfsbereit bist. Ich muss da rüber. Wow. Dirndl, du strotzt halt so vor wahrer Intelligenz. Ja, man kann's ein bissl übertreiben, ah, Square Enix. Jetzt kommt was. Dirndl, ich darf net deppert schauen. Hui! Boah, bist du narrisch. Boah. Das war jetzt überhaupt net vorhersehbar, hä? Ja, tief durchatmen, die Raucherlunge entlasten und geht schon weiter. Wo ist der hin? Ja, den beißt das Gewissen, das hast du ja grad gesehen, oder net? Naja. Mädchen, du bist net nur jung, du bist auch schon blind. Da empfiehlt sich Fielmann für den besten Preis mit Nachgebotsanlassen. Was? So, Square Enix, manche Dinge nehmen auch im ersten Teil. Hey, Lara, Roth hat uns von dem Flugzeug erzählt. Keine Sorge, wir kommen schon von hier weg. Hoffentlich. Habt ihr was von Sam gehört? Ihre Spur führt zu einem alten japanischen Palast. Das klingt gar nicht gut. Hey, keine Sorge, sie macht sicher nur eine Besichtigung. Du bist ein schlechter Lügner, Alex. Ihr müsst da drin vorsichtig sein. Viel Glück. Ja. Oh, ausgedorrte Schlucht. Ach, ist das schön. Ja, es hilft nix. Machen können wir nix. Außer speichern. Gut. Ja. Ausgedorrte Schlucht. Gibt's da irgendwas, hä? Wart einmal. Hier schaut's mir so aus, als ginge es weiter. Aha. Oh, schau. 20 Erfahrungspunkte, toll. Ich bin jetzt so richtig begeistert. Da blühe ich so richtig auf. So. Was gibt's da? Weißt du was? Wir speichern noch einmal, gell? Boing. Ich kann mich noch dran erinnern, das ist jetzt, ich glaub, schon 20 Jahre her oder so. Ich glaub, ja, bald einmal. Da hatte ich mit einer damaligen Ex-Freundin von mir Tomb Raider 4 gespielt. Da gab es eine Stelle. Wir sind jetzt irgendwo Ende der 90er, gell? Also bitte nur, dass du ungefähr einen Zeitraum hast. Da gab es eine Stelle in Tomb Raider 4, wo wir zwei nicht weitergekommen sind. Wir haben's tagelang probiert, wir waren zu blöd dafür. Ja, was haben wir gemacht? Damals gab es noch kein Internet oder Amazon. Wir mussten uns über irgendein Versanddings das Lösungsbuch bestellen. Hat ungefähr 3 Wochen gedauert, bis das Buch damals da war. Diese Ruinen sind älter als die Kofun-Periode. Ja, das ist ja schön. Das ist ja schön, Lara. Wenn du selber periodierst, dann bitteschön. So. Ja, wie gesagt, ich muss mir angewöhnen, schöner zu sprechen, gell? Eine Pilgerfahrt. Ja. Du kannst gerne mal selber so eine Pilgerfahrt machen, so eine Kaffeefahrt, ne? Eine Königin. Himiko? Ja, ja, wird schon irgendwas sein in die Richtung. Kimiko, Kimiko. Du bist ne blöde Kuh. Oh na. Unglaublich. Das ist schon Captain Jessop? Ich bin schwer bewaffnet. So. Captain Jessop? Oh mein Gott. Für ein Kind hast du mir ziemlich viel Ärger gemacht. Aber du bist ebenso naiv und berechenbar. Tötet sie! Das sind sie, die Oni-Wächter! Boah, also Square Enix, der Plot ist da gut gelungen. Mit dem habe ich jetzt nicht gerechnet. Hui! Nur. Atsch! Mamma mia. Was geht hier vor? Bossfight. Oh Gott. Hilfe! Ja, das ist wirklich eine schöne Bescherung. Finden Sie einen Weg hinaus. Überleben wir diesen Instinkt? Also den haben sie ja noch net aus der Fontanelle gedroschen. Das darf sie noch machen. Gut. Ja, ich hab keinen blassen Schimmer. Ich dät noch mehr Krawall machen. Ja, ich tät eher sagen, wir schauen, dass wir da irgendwie verschwinden. Lecker. Das Haus der tausend Leichen. Was? Kloster an der Schlucht. Ich tät sagen, wir müssen aber dann bald einmal gegen diesen Herrn antreten, oder? Oh. Heast, greif zu, Mädel, und schau net so deppert. Hoffentlich funktioniert das Ding. Wow. Ja, die macht Wumms, hä? Du wahnsinnig. Warte mal kurz. Ja, Entschuldigung, ich hab heut relativ gute Laune. Na, wirklich? Wow. Mädchen, du bist ja wirklich. Wo ist die Waffe? Da haben wir was, sechs Schuss, was ist das? Wir werden uns die Schrotdinger Flinten einmal behalten. Die Munition dafür, weil ich glaub, wir werden sie später benötigen. Und ich glaube, wir werden auf dieses ausgewachsene Ding auch noch treffen. Irgendwann. Ich hasse Gräber. Eine Sonnenkönigin und ihre Sturmwache. Ist es das, was ich gerade gesehen habe? Himiko, die erste Sonnenkönigin. Das ist Yamatai. Du bist wirklich hier. Und wirklich, wirklich tot. Das ist unglaublich. Das sieht aus wie ein Feuerritual. Ein Opferritual. Schrecklich. Aber warum wurden die Frauen verbrannt? Eine Reise, eine Pilgerfahrt nach... Ah, ist das dieses Kloster? Wasser eingießen. Aber warum? Und da bist du Königin. Moment. Da wird kein Wasser eingegossen, sondern Macht übertragen. Das ist ein Aufstiegsritual. Die Wahl deiner Nachfolgerin. Da ist sie! Oh nein. Legt sie auf! Oh! Mach die da bitte. Ich mach dich fertig! Na wirklich, du musst mich zuerst einmal kriegen, du Affe. Genau in Arsch. Ah. Haha, Selbstregeneration macht's möglich. Hihi. Und ja, ich bin wirklich so. Waffenmodifi, bla, bla, bla. Waffenmodifi, bla, bla. Das bla, bla, da mal so richtig. Ja, und was ist jetzt mit den Sarg? Ich habe so eine Vermutung. Was zum Teufel ist da unten los? Oh nein. Was zum Teufel ist das? Heast, Lara, du bist die Abenteurerin von uns, net ich. Du kleine, geile. Ja, irgendwas halt. Weiß ich net. Such dir was aus, was du sein willst. Ich nehme mal an, Baby. Da krieg ich doch glatt, da krieg ich doch glatt. Die Wächter können sie haben. Ich verschwinde jetzt von hier. Aber irgendwie kommt mir der Part oder das Stück doch bekannt vor. Geschützte Nische. Ah, ist das herrlich. Ah. Heute machen wir mal ein bissel eine kürzere Episode. Ich werde auch versuchen, in der Mass Effect Episode, die jetzt morgen kommen sollte, ein bissel kürzer zu bleiben. Es hat sich einiges ergeben privat. Jetzt hab ich da ein bissel ein paar zeitliche Probleme, gell? Also, ich hoffe, es sei mir verziehen. Warte mal kurz, aber das können wir noch mitnehmen. Ich glaube, wir werden in der nächsten Aufnahme bitterböse Überraschungen erleben und bitter, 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 bitterböse eine aufs Maul bekommen. Ich wünsch dir was. Bis zum nächsten Mal. Und möge das heilige Grab einer Yakumitsu mit dir sein. Baba.